Seid ihr noch alle da, oder was? Okay, dann erzähle ich auch die Geschichte. Und zwar ist das folgendermaßen gewesen. Ich saß vorm Fernseher und habe Arte geguckt und plötzlich lief da ein Konzert, eine Übertragung aus Bosnien, aus Sarajevo. Und plötzlich kommt da so eine Lichtgestalt, für mich wirklich eine Lichtgestalt auf die Bühne und fängt an zu singen. Ihr werdet gleich merken, was ich meine. Und fängt an zu singen. Und plötzlich denke ich so, wie geil wäre das, wenn man den mal kennenlernen dürfte, wenn man mit dem mal Musik machen dürfte. Und dann schreibe ich dem Armin, unserem Bassisten, schreibe ich dem, sag mal, siehst du das auch gerade? Und er, ja klar, den kenne ich. Richtig. Das ist ja auch so, wenn man mit Armin durch Wuppertal läuft, ist eigentlich der wirkliche Bürgermeister von Wuppertal, ne? Und dann schreibt er dem abends noch und direkt über Facebook schreibt er dem, sag mal, wir haben dich gerade gesehen und wir finden es total geil und feiern dich gerade ab. Und irgendwann kam uns die Idee, wie toll wäre es, wenn man einen Sänger einladen würde für dieses Konzert. Und dann schreibt er den Bojo an und der Bojo ja sagt, klar, ich komme vorbei aus Bosnien, ich flieg ein, alles cool. Und jetzt ist er hier und wird euch mit seiner Stimme verzaubern. Ja imam dragu, ja sam Božo Vrećo, pjevač sevdalinki iz Bosne, interpretator svega onoga što sevdalinka u stvari jeste, jel? Jako mi je drago da sam ovdje, da surađujem sa predivnim Royal Street Orkestrom, zato što prvi put kada smo se u stvari ja i Armin Alić sreli u Sarajevu i kada smo porazgovarali o toj temi da bi mogli da napravimo nešto zajedno, ja mislim da je to bila zajednička ideja, zajednička želja i jednostavno mislim da smo uspjeli u tome. Ich habe den Bojo kennengelernt in Sarajevo in Bosnien im Jahr 2012, zu einer Zeit, wo er gerade dabei war, seine Karriere zu starten und in einem Umfeld, in dem sich sehr viele Musiker befanden, die sich alle untereinander kennen. Und ihn kannte aber irgendwie niemand und alle haben sich gefragt, wer ist das, was ist das für ein Typ irgendwie so, ne? Und er war halt sehr, sehr freundlich, sehr nett, aber auch sehr zurückhaltend und war halt für alle so ein Rätsel. Und eines Nachts gab es dann eine Session, bei der er dann auf die Bühne gekommen ist und ein Lied gesungen hat. Und für mich war es dann so, ich saß dann da und habe geweint. Und so ging es aber auch vielen anderen. Und der Laden stand einfach Kopf. Und das war einfach ein unglaublicher Moment, also aus dem Nichts. Tako se i rodila ideja u stvari iz našeg prijateljstva i zajedničke želje da stvorimo nešto zajedno. Samim tim zato što se ja bavim istraživanjem sevdalinke, taj zvuk i sva ta primjesa koju sevdah nosi su u stvari rodili ideju da bi mogli da surađujemo i da se naše apsolutne energije spoje u nešto što zaista vrijedi. Ja, den Bojo macht eine ganze Menge Dinge besonders, aber es gibt eine Sache, die ich sehr beeindruckend finde, nämlich die Tatsache, dass es ihm gelingt, in Bosnien irgendwie die Menschen wirklich zu verbinden und auch mit dem, was er macht und was er ist, alle zu erreichen, egal woher sie genau kommen oder egal welcher Religion sie zugehören. Also irgendwie die Sprache, die er spricht, die erreicht die Leute im Herzen. Und das ist eine Sache, die nicht vielen gelingt im Moment.
Mit Božo zusammenzuarbeiten war für uns alle ein unglaubliches Erlebnis. Wir haben den Božo ja erst 2 Tage vor dem Konzert kennengelernt, außer Armin, der ihn schon vorher kannte. Und das Einzige, was wir von ihm vorher hatten, war seine Melodie eingesungen auf dem Tablet. Und die hat er uns geschickt per Mail und dann haben wir uns dran gesetzt, die Akkorde erstmal zu bestimmen. Und erst die 2 Tage vor dem Konzert haben wir angefangen, so richtig diesen Song zu arrangieren. Und diese Arbeit war so kreativ, weil man hat direkt diese geistige und emotionale Verbindung gemerkt. Und das hat unfassbar viel Spaß gemacht. Pa ja sam apsolutno, ako mogu reći, zaljubljen u tu muziku, u tu energiju koju oni imaju na sceni i van nje. Izvrsni su muzičari, predivni prijatelji i nadam se i znam u stvari da je ovo samo početak svega onoga što mi možemo stvariti.